Wir gehen auf Hi-Rise. Okay. Nein, bro. Aber wollen wir nicht lieber looten? Bisschen, wenn du hier bist. Auf Hi-Rise looten. Wollen wir unten looten, Digga? Auf Hi-Rise looten, Bro. Ich mach ein Leuchtegel, damit alle wissen, wo ich bin. Hi-Rise hat gute Loot. Was geht hier ab, Digga? Was ist das? Machen wir Twin Tower, Digga. Digga, meine Performance ist so bodenlos. Was habt ihr gemacht? Erf ist so ein Helm. Ich hab's überlegt, Digga. Ich kauf mich richtig. Ich hab's überlegt, Erf ist zu. Das ist so bodenlos. Ey, Bruder, hol mich, Digga. Ich leb noch. Ey, Bruder, ich spieg wirklich so schnell, Digga. Wer ist da? Ich rette dich. Bruder, ich spieg raus. Rette mich schnell. Ich hab keine Zeit mehr. Oh, ey. Nein. Gute, Digga. Gute, Gute, Gute. Hä? Oh. Droh. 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 Jiden, du bin Dig, meine Freunde. Was geht ab? Willkommen zu einem erneuten Video hier auf meinem Channel. Ich bin wieder da. Lang war es her. Ich glaub fünf oder sechs Tage kein Upload. Ganze letzte Woche kein Stream. An alle, denen mein Stream sind. Ihr wisst warum. Auf jeden Fall. Ich habe Warzone gespielt. Und ich würde behaupten. Warzone 2 könnte Call of Duty retten. In dem Video werde ich euch zeigen warum. Mir hat es übertrieben Spaß gemacht zu zocken. Aber da gibt es einen kleinen Haken. Den kleinen Haken werde ich euch am Ende des Videos zeigen. Checkt auf jeden Fall mein Twitch ab. Links in der Videobeschreibung. Am Freitag um 23 Uhr bin ich mit Haid auf einer Win Challenge und mit Effe. Diese Games werden hier gespielt. Und zur Bestrafung müssen Haid und ich in die Stadt und ein Lied ziehen. Also. Wir sehen uns am Freitag. Und damit wir wieder in den Algorithmus reinkommen. Würde ich mich sehr sehr freuen wenn ihr ein Like und ein Kommentar da lässt. Und falls du neu bist. Ein Abonnement. Ich danke vielmals. Viel Spaß mit dem Video. Oh das ist ein Gegner. Lass die picken. Lass die picken. Ich jagen die kommen. Genau vor uns. Ich fahr ihn um. Ich schwör ich fahr ihn um. Warum bist du ausgestiegen im Video Digga? Im Video hat es verkauft. Einer muss im Video abholen. Einer muss im Video abholen Digga. Genau hier ist ein Gegner. Hey Jungs. Ich fahr ihn um. Ich schwör ich fahr ihn um. Ich fahr ihn direkt um. Ich fahr ihn sowas von um Digga. Was Junge. Komm rein hier. Effe. Hey Jungs. Warte ab der Wichser Digga. Warte halt. Hey Bruder. Hier ist noch einer. Was geht? Jappa. Noch ein Gil. Weil ich der beste Autofahrer der Welt bin. Er überfährt einfach alle Digga. Hier ist noch einer. Jappa. Digga. Nein ich bin tot. Ey. Jungs. Ich hab ihn. Digga. Hey. Hab ihn. Hab ihn. Ich hab drei Leute überfahren. Ja. Überführeung. Wieder fahr' außerhalb der Sicherheitszone. Da auch im Haus. Ich schieß auf. Wir haben ihn gefahren. Lass die Links erstmal holen. Ja halt halt. Wir müssen den Dings. Lass die Links erstmal holen. Sind die tot ja alle links? Ja hier ist einer tot. Jungs. Schillbreak. Einer noch aufm Dach. Einer noch aufm Dach. Hab den Planeten auch so. Lass sie pushen. Einer noch aufm Dach. Der ist, der ist, der ist white, der ist white. Ey, Digga, ich hab ne goldene Victus XMR aufgehoben. Ey, er belebt ihn wieder! Starker Prisly. Ist er im Haus, im Haus. Geht alle rein, alle rein. Im Haus, im Haus, im Haus. Alle rein, alle rein, alle rein. Ey, revive ihn. Let's go, Jungs. Jawoll, Digga! Jawoll, Digga! Jawoll, Digga! Was denn, Digga? Geil, Digga. Junge, let's go, Alter. Ey, Digga, erstmal oben. Ey, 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 ey. Ey, Junge, mein Auto fährt nicht. Das Auto fährt uns nicht. Bist du drin? Geiß auf den Spiegel. Wir fahren hier rechts, wir fahren hier rechts. Oh, scheiße, wir haben uns getrennt. TÜV geprüft. Egal, Jungs, wir sind oben auf dem Berg. Hä? Was mach ich? Hä? Digga, ich hab einfach immer nur noch 4 Kills. Hä, what the fuck? Ich hab 3 Leute umgefahren. Musst man die töten, wenn die auf dem Boden sind? Ich weiß nicht. Jungs, wir werden nicht so viel fahren. Das sehen die auf dem Berg. Egal, Bruder, es bringt Spaß. Helikopter, über uns. Schieß den an. Wie Helikopter, wie Helikopter über uns. Helikopter, Helikopter. Digga, what the fuck? Hä, ich bin tot. Hey, Jungs. Hey, Jungs. Hey, Jungs. Hä? Das sind Bots. Das sind Bots. Oh, das ist auch explodiert. Warte, warte. Das sind Bots hier von Schießen. Digga, wie viele? Im Campen. Effe, ich weiß nicht, was ne gute Idee ist. Effe, du fährst jetzt, tue ich was. Hey, hey, what the fuck? Was hier passiert, Digga? Hallo? Digga, Effe, mach keinen Führerschein, bitte. Effe, ich fick deinen Handschuh an. Nein, Spaß. Oh, Kletcher gegeben. Oh mein Gott, Digga. Oh, das ist beide gut. Zah, bin ich. Das ist beide mit der Kletcher gut. Digga, aber nicht. Ich fähr aus, aber fuck, Digga. Hast du gehört, wie er geschrien hat, Digga? Nein, ich höre ich nicht. Wie stumm ich nicht? Run, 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 bruder, run, run. Oh, der war fertig. Lass ihn, lass ihn, lass ihn, lass ihn, lass ihn. Er ist unser Freund. Lass ihn, lass ihn gehen, lass ihn gehen. Digga, Effe, ich schub. Digga, wie ein Stumm ich denn war. Eeeee! Bro, go der Fung. Bro, no way, Bro. Siehst du, Effe, siehst du, er hat dich verkauft. Aus Versehen, aus Versehen. Halt mich, halt mich. Er hat, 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 er hat. Er hat, er hat, er hat, er hat, er hat, er hat, er hat. Ja, Digga. Der hat mich so viel gefühlt. Digga, oh mein Gott, Digga. Er hat mich auch überfahren, Digga. Er hat mich auch überfahren, Digga. Ich check's nicht. Junge, Effe, er hat dich so verkauft. Ey, wir sind so gut, halt zusammen. Digga, er hat dich so verkauft. Digga, er hat dich so verkauft. Kommen wir jetzt zum Haken bei der ganzen Sache mit diesem Clip. Und genau aus diesem Grund ist Warzone 2 von einer 1-10. Keine 9 mehr, sondern für mich persönlich nur noch eine 4. hier. Max, komm. Zieh ein. Egal, lass deinen Loot. Die sind so ungenootet aus. Die Stadt hier. Ich bin ganz anders. Ja, Digga, bei mir sind Diener. Nice. Mama sagt, andere Mütter haben auch schöne Töchter. Ja, safe. Jetzt habe ich sogar auch mit Dings meiner Ex-Schwiegermutter gesagt, dass andere Mütter auch schöne Töchter haben. Oder andere Mütter auch schön sind. Hat sie nur gelacht. Digga. Du hast mich gefickt, Effe. Hä? Du hast da gefickt? Ich dachte, du bist das. Ich fahr gerade mit dem Auto rum, Digga. Ja, ich hab eh Auto. Digga, Bruder. Ich hab Stumpelt. Ich will alles hier Stumpelt. Mach niemals einen Führerschein. Digga, ich bin nächstes Jahr... Ey, mein Dings ist kaputt. Im Video, Digga, kannst du dir Kontrakt ausnehmen. Ja, Bruder, wachs? Ich mach Kontrakt. Mein Dings ist kaputt. Nice. Ich mag das sehr. Danke, mein Dings. Das ist reisig.